Unterschied zwischen Schweizer und Ausländern, wenn man lernt Auto fahren. Bei den Schweizer... Janik, das ist heute deine erste Privatstunde. Und ich wollte dir einfach eins ans Herz legen. Wird man bitte einfach nicht wie die Huren M3, M5 und M6-Fahrer. Mit ihren Auspuffanlagen, die so laut tönen, als wenn ein Flugzeug landen. Mich kackt's an. Am Sonntagmorgen haut's mich fast aus dem Nest raus. Wirklich. Fast aus dem Nest? Nein, Papi, das mache ich sicher nicht. Unser Subaru tönt nicht einmal so laut. Ja, das ist auch gut so. Es ist auch kein BMW. Es ist ein stinknormaler Subaru. Und wenn es steht 50, dann wollte ich, dass ich daran halte und nicht irgendwie mit 80 umeinander fräsest. Weil weisst, es ist gefährlich. Ja, aber weisst, Papi, mein Kollege, der Bledin, der hat auch einen BMW. Und all meine anderen Kollegen fahren auch einen BMW oder einen Audi oder einen Mercedes. Und ich bin der Einzige, der einen Subaru fährt. Mich scheisst das eigentlich an. Ja, und dann? Und dann, Janik, was? Willst du auch so einer werden? Wir sind hier in der Schweiz, wir halten uns an die Regeln. Passt da? Ja, ist okay. Hoffe ich auch. Weil mir kommt wirklich zum Kotzen. Da kommt's mir, da rauf. Und bei den Ausländern? Mach, anschalten. Okay. Erster Gang, losfahren. Langsam, langsam, langsam. Okay. Bist du blöd? Wieso? Wieso? Langsam! Pass auf! Pass auf, da ist Schiefschade. Du Arschloch! So, heute zusammen, ihr habt gerade ein lustiges Video gesehen von Bendit Beirat. Bendit postet auf Facebook lustige Videos von sich. Und heute habe ich ihn endlich als Gast bei mir. Hoi Bendit. Hallo Zeki. Bendit, meine erste Frage. Wie lange machst du das eigentlich schon? Ich habe im April 2013 eigentlich angefangen, spontan mit dem ersten Video. Die meisten kennen es, ich habe es gerade letztens gepostet, das war eigentlich mein erstes Video. Das ist irgendwie um 4 Uhr morgens entstanden, wo mein Vater am Schlafen war. Und ich habe einfach mal in die Kamera reingeschrien und dann ist er voll ausgerastet mit Daddy. Und seitdem eigentlich, ich habe es mal gepostet und seitdem mache ich es eigentlich, weil es gelaufen ist damals. Einfach so mal am Video machen. Es war 4 Uhr morgens, ich bin irgendwie seit 6 Stunden am FIFA-Gamen und ich bin dann völlig verstrahlt. Okay. Und dann dachte ich, komm, ich hau es mal rein und seitdem ist es dann explodiert, ja. Du hast gesagt, seit 2013 verliebst es dich eigentlich nicht langsam, wenn du schon so lange Videos machst? Nein, ich habe immer noch Freude daran wie am ersten Tag. Ich meine, wenn die Leute schreiben, mach weiter, ist eine riesige Motivation natürlich. Und ich mache immer neue Sachen und im Dezember können wir vielleicht schon mal verraten, was kommt. Dann Herr neben mir wird mir mitmachen in der ganzen Sache. Das wird etwas ganz Grosses werden. Und im Dezember legen wir dann los. Nein, also neue Sachen machen macht immer mehr Spaß. Die Frage ist jetzt natürlich auch, du machst es schon so lange. Ist dein Umfeld eigentlich noch gleich geblieben? Mein Umfeld habe ich gleich behalten. Gleich geblieben wäre es nicht, wenn ich natürlich aufpasst. Ich habe natürlich deftig aufgepasst, wer kommt jetzt und wer geht jetzt. Da sind dann plötzlich Leute gekommen, hey Brudi, wir kennen das schon so lange und bla bla bla. Ich habe das Umfeld gleich behalten, weil ich habe gewusst, die Jungs, die mich vorher schon kennt haben, die sind meine richtigen Jungs. Ja. Die anderen, die jetzt kommen, das sind einfach Heuchler und so Leute darfst du dich niemals einladen. Du bist vor allem bekannt für deine Schweizer versus Ausländer Videos, sage ich jetzt mal. Wieso ausgerechnet das Thema? Ja, ich habe gewusst, also in der Schweiz wäre das so ein richtiges Thema, das einfach passen würde. Schweizer und Ausländer, das ist einfach seit Jahren ein Thema. Und da habe ich gedacht, komm ey, das wird noch voll explodieren. Und dann ist das erste gemacht und der ist dann, ich weiß nicht, wie ich es beschreiben kann. Das Video ist einfach irgendwie das Gefühl, der geht um die Welt jetzt dann. Das ist so abgegangen. Das ist aber crazy. Es kommt auch bei den Leuten. Es kommt an, also die Leute stehen auf das. Wenn ich jetzt ein anderes Video mache, irgendwie Mann, Frau oder irgendein anderes Thema, merke ich, Leute finden es überhaupt nicht geil, was ich mache. Okay. Sobald das wieder kommt, dann explodiert es wieder. Das ist krass. Du bist einfach bekannt für das. Ich glaube, die werden auch nur das sehen bei mir. Meine nächste Frage ist, man wird bekannt, man hat Fame. Wie ist das eigentlich? Wie gehst du mit Haters um? Ich habe von Anfang an ist mir klar gewesen, eigentlich, es wird immer Leute geben, die mich beleidigen, die sagen, boah, du Fettsack. Eigentlich ist es nicht wirklich falsch, was sie sagen Fettsack. Aber ich meine, es gibt immer Leute, die ich auch nicht cool finde. Ich finde halt jeder geil, der Videos macht auf Deutschland, Amerika. Ich sage, der ist cool, der ist nicht so. Ja, ist Geschmackssache. Aber ich würde jetzt nie kommentieren gehen, die würde ich nie machen. Ja. So, hey, du bist so scheiße. Ich sehe so Sachen natürlich schon, aber
die Mühe würde ich mir nie machen und eine andere beleidigen auf Facebook. Das bringt ja nichts. Es verletzt mich auch nicht irgendwie und die Leute können von mir aus den ganzen Tag kommentieren, dass ich scheiße bin. Ich werde nie auf die hören, aber die haben irgendwie hoffentlich auch das Gefühl. Jetzt ist halt auch bekannt worden, dass du mit deinem Hobby Geld verdienst. Jetzt gibt es Leute, die behaupten, dass du dich verkauft hast. Was sagst du dazu? Das ist ein Thema, das mich eigentlich am meisten aufregt. Also das ist wirklich so etwas, wo mich ziemlich verletzt hat, eine Zeit lang. Also, wir haben gerade gestern noch mal erlebt, ist wieder einer zu mir gekommen. Benedikt, ich habe dich immer geil gefunden, aber jetzt hast du dich verkauft. Ich frage mich, wer kommt auf die Behauptung, dass jemand sagt, ich hätte mich verkauft. Das stimmt vorne und hinten nicht. Die Leute haben keine Ahnung, wie viele Anfragen und wie viele Angebote ich eigentlich abgesagt habe. Ich trinke seit 3 Jahren keinen Alkohol mehr. Das sage ich immer wieder in Interviews, ich trinke keinen Alkohol mehr seit 3 Jahren. Dann kommen die Leute zu mir und sagen, du hast dich verkauft für alle Firmen und für jeden machst du mit. Das stimmt nicht. Ich habe einen Biervertrag von einem grossen Bierhersteller, den eigentlich jeder kennt. Ein Betrag im 6-stelligen Bereich, da würde jeder zusagen. Jeder, der sagt, ich habe mich verkauft, würde das zusagen. Ich habe abgesagt, weil ich gewusst habe, 14-, 15-jährige Kids habe ich in Facebook. Jetzt sagen sie, boah, bin so cool und dann sehen sie morgen im TV eine Werbung von mir, wo ich für Bier werbe. Das wäre ein Knickbruch des Todes. Du achtest sozusagen auf deine Vorbildfunktion. Ich mache das, was ich cool finde. Ich unterschreibe die Verträge, die ich geil finde. Rivella, Samsung, das sind geile Verträge, die ich geil finde. Ich bin seit Jahren Samsung-Benutzer. Und dann kommt Samsung und will mich als Botschafter. Wieso soll ich dann Nein sagen? Das ist das Verkaufen. Verkaufen wäre es dann, wenn ich jetzt einen Biervertrag unterschreiben, dann wäre es verkaufen. Ja, ist so. Also du kannst sozusagen mit den Sachen, die du unterschreibst, du kannst dich mit dem auch identifizieren. Ja, wenn ich jetzt Samsung die ganze Zeit benutze, dann würde ich sicher bei Samsung unterschreiben. Okay. iPhone würde ich jetzt nicht machen, weil iPhone mir nichts sagt. Ja. Jetzt auch in Verbindung mit den Haters, gibt es auch irgendetwas Negatives, was dir widerfahren ist bis jetzt? So das Negativste, sagen wir mal. Nein, also In dieser Laufbahn. live vor allem sind es alle easy. Es gibt Leute auf Facebook, das ist immer. Aber ich habe jetzt nie irgendwie auf der Straße erlebt, dass mich irgendjemand beleidigt hat. Das sind die kleinen Internet-Gangsters, weißt du, die sind so im Internet und die beleidigen dich. Aber sobald sie dich live sehen, kann sogar sein, der Hund mit dir ein Wettchen machen. 100%. Ja. Das sind so. Ja, das sind meistens die. Das sind so. Ich habe einen erlebt, der hat mich auf Facebook mal richtig beleidigt, ich habe es gesehen. Dann habe ich ihn an der Tankstelle gesehen, ist er zu mir gekommen, hat mir gesagt, was für ein geiles Sicht du bist. Und er hat gedacht, ich weiß nicht, wer er ist. Und ich habe gewusst, wo er ist. Bin auf seinem Facebook und ich wusste, aha, okay, das ist der. Okay. Und er hat gedacht, wieso blöd, merkst du nicht. Aber es gibt alles, es sind so Mongis. Ja, Blödsinn, da mache ich drauf. Was war eigentlich für dich persönlich der Highlight von deiner Karriere? Ich glaube, das, was jeder mitbekommen hat, war Jacobo Müller. Jacobo Müller, ja, das ist schon recht abgegangen. Jacobo Müller, das ist einfach so, ich glaube, das war so der Höhepunkt gewesen. Und dort ist wirklich da, und ich wusste, okay, jetzt rebelt es aber. Also, dort ist, also ich das vergesse ich nie mehr, den Tag vergesse ich nie mehr. Ich habe gesehen, du hast irgendwie, wie viele Likes hast du gehabt? 70'000 Likes auf dem Video. Ich habe gesehen, 70'000 Likes, das ist mir schon recht spanisch vorgekommen. Ja. Das schafft ein bisschen Swiss Meme nicht. Was viele Frauen gerne würden wissen, bist du eigentlich Single? Ich würde mich ja gerne mit der Kim Kardashian verloben, aber leider antwortet sie mir nicht auf Facebook und auch nicht auf Insta Direct, habe ich ihr auch schon geschrieben. Antwortet sie leider nicht. Nein, ich bin jetzt noch Single, aber ich weiss, so Frauen, die jetzt zu mir kommen und mir schreiben, hey Benedikt und gib mir mal raus und so, weiss ich ganz genau, was Frauen das sind. Weiter, und ich habe nicht darauf eingehen, ich meine, ich habe wirklich letztens etwas erlebt, das war das Härteste in der ganzen Laufbahn. Leute. Ich habe einer Frau im 2011 geschrieben. 2011 habe ich noch keine Videos gemacht. Das war vor 4 Jahren, da bin ich noch fetter und wahrscheinlich noch hässlicher. Jetzt musst du hören. Ich habe einer Frau vor 4 Jahren geschrieben, hey, nicht geantwortet, habe ich ihr wieder geschrieben, hey, antworte doch. Hat sie nicht zurückgeschrieben. Vor etwa 2 Monaten schreibt sie mir, ganz krass, hey, Benedikt, Baby und herzlich. Die gleiche Frau von der Chat oben immer noch dran gehabt, 2011. Also auf so Frauen habe ich mich niemals sein. Das machst du gut. Nein, das so Frauen sind auch traurig. Du hast schon vorher so ein bisschen angesprochen, was darf man von dir eigentlich in Zukunft erwarten? Dezember, Januar spätestens kommt wirklich eine ganz grosse Sache. Da wird auch der eine ganz grosse Rolle spielen. Das wird etwas ganz Riesiges und das ist eigentlich jetzt momentan meine einzige Karte, die ich habe. So, wir kommen jetzt zu den User-Fragen. Die erste Frage kommt gerade von Katharina.
Und sie möchte wissen, wieso ausgerechnet Janik und nicht Hans oder Ueli. Janik, den Namen habe nicht ich erfunden. Der hat mein Kollege, also erfunden, schon logisch nicht, aber eigentlich zu dem Namen ist eigentlich mein bester Kollege gekommen. Wir sind im Auto gekocht, an der Ampel, und also ich habe ihm erzählt, hey, ich wollte langsam Dings machen aus meinen Schweizer Videos. Was meinst du so? Ja, geil, und was nimmst du für einen Namen und so? Und ich so, keine Ahnung. Also nimm doch Janik. Und ich so, oh shit, das ist ja ganz geil. Und seitdem eigentlich, mein bester Kollege ist eigentlich dran schuld, nicht ich im Fall. Ich kann ihn anzeigen. Also alle Janiks, die sich so ein bisschen... Geht zu ihm. Irene würde gerne wissen, wieso hast du ausgerechnet ein BMW? Ja, ich bin eigentlich, die sich ein bisschen mit mir befasst haben, wissen, der BMW ist einfach die Marke, die ich immer fahren werde, egal was passiert. Und Autos sind allgemein, seit ich denken kann, also das heißt seit gestern, ist mein Leben. Ich liebe Autos über alles. Also, ich bin BMW-Fan und werde es immer bleiben. Keine Ahnung wieso, ich finde es einfach geil. Genau, das gehört. Chris würde gerne wissen, ob du den Hype auch für wohltätige Sachen willst benutzen. Ja, ich bin gerade am Planen, eine Stiftung für Tiere. Also eigentlich explizit für Hunde. Ich bin ein riesiger Hundefan. Und ich wollte so, jetzt bin ich ein bisschen am Planen, aber wirklich etwas mich für Hunde einsetzen und die ganze Reichweite für Hunde. Und auch für Leukämiekranke wollte ich das planen und kommt gut. Ab nächstes Jahr geht's los. Hoffen wir das Beste. Isabella würde gerne wissen, wie groß bist du eigentlich? Ich bin 1,87, also die meisten, die mich sehen, sagen dann plötzlich, boah, du bist ja sehr groß, auf den Videos siehst du mega klein aus. Ich bin wirklich eigentlich ziemlich groß und auch fett. 1,87. Bin ich da? Ja. Aydin würde gerne wissen, was du in deiner Freizeit machst. Das frage ich mich ab und zu im Fall auch. Ich weiß es nicht. Ich bin eigentlich meistens irgendwo unterwegs mit dem Auto und ich weiß nicht, was ich mache im Fall. Ich game wenig, also ich game nicht mehr so wie früher, ich habe jetzt ein bisschen aufgehört. Ich habe meistens irgendeinen Auftritt. Wenn kein Auftritt, dann schlafe ich meistens bis um 1, 2 am Nachmittag. Und dann lebe ich eigentlich den Tag irgendwie so ein bisschen zum Kollegen auf der Baustelle, dann gehe ich dort ein bisschen und dort einen Kaffee trinken. So das Leben eigentlich. Die nächste Frage kommt von Burcu und sie würde gerne wissen, ob du auch im Balkan bekannt bist. Ja, das Jahr bin ich in Kosovo eine Woche lang gewesen und da habe ich gedacht, wird wahrscheinlich nur die Leute kennen, die da in der Schweiz leben, aber extrem viel. Also viele sind gekommen, die dort leben und sagen, hey, mein Cousin, der in der Schweiz wohnt, der legt immer meine Videos und ich sehe es auch auf meiner Pinwand. Ist noch recht krass, also es kommt langsam. Langsam aber sicher, komm schon. Geil. Simon fragt, ob dein Vater eigentlich wirklich so ist, wie du es in den Videos immer präsentierst. Nein, mein Vater ist der chilligste, den man finden kann, glaube ich. Ich bin mit ihm, mein Daddy sehe ich nicht als Daddy. Er ist für mich wie so ein guter Kollege. Wir gehen zusammen Auto waschen, ich würde am liebsten mit in den Ausgang nehmen. Es ist nicht so, dass mein Daddy so streng ist, überhaupt nicht. Das ist der chilligste, den man finden kann. Also, du tust einfach extra übertrieben. Logisch, das denkt man natürlich von den Ausländern, aber das ist, nein, um Gottes Willen. Um Gottes Willen. Der Mr. Bodenstrich Ameti fragt, wer dein grösstes Idol ist. Kaya Janar, das ist für mich so der Held in meiner Kindheit gewesen und er wird es immer bleiben. Das ist mein totales Vorbild. Was mir aufgefallen ist, ganz viele User würden gerne wissen, für welche Fußballmannschaft dein Herz schlägt und wenn du zockst, was zockst und auf welcher Konsole. Also wenn ich zocke, dann FIFA auf PS4. Ich bin Xbox gerade gar nicht, also ich bin überhaupt kein Fan, aber nur der Controller ist so. Ich bin die gleiche Meinung. Ja, und Mannschaft, ich glaube ein paar wissen auch schon, Mia San Mia, FC Bayern. Gut. Milan Bodenstrich Jagodic 7 fragt, ob du ein Haustier hast. Ich wollte eigentlich mal einen Hund kaufen und meine Mutter hat dann mir das verboten gehabt, weil sie keine Haare so haben und so Sachen. Und mein Vater hat dann gemeint, dass ich der Hund in der Familie wäre und wir bräuchten keinen Hund mehr. Und deswegen haben wir es eigentlich abgebrochen. Aber wenn ich jetzt allein würde wohnen, würde ich sofort mit dem Hund ziehen. Ich habe nicht mal ein Aquarium haben. Ja, du bist ja im Aquarium aus. Ja. Der Jordinator würde gerne wissen, ob du eigentlich in der Schule gut gewesen bist. Ich sehe ziemlich dumm aus eigentlich. Ich sehe wirklich mega blöd aus. Aber ich schwöre dir, ich habe CK abgeschlossen mit einem 4,9. Also ich bin echt ziemlich gut in der Schule gewesen. Ich habe die Gimmi-Prüfung um 0,2 nicht bestanden gehabt. Also, Leute, kein Scheiß, ich bin wirklich noch recht intelligent. Ja, also
Ich kann das jetzt nicht immer bestätigen, aber Ja. gut, wir sind am Ende von unserem Interview. Benedikt, möchtest du den Leuten noch irgendetwas mitteilen? Ich wollte allen, die mich feiern, bei allen bedanken eigentlich für die ganze Unterstützung. Es sind eigentlich schon bald 3 Jahre. Das ist recht krass, was für einen Support ihr mir jedes Mal geben. Und ich bedanke mich für alle, die seit dem ersten Tag eigentlich dabei sind. Und ja, werden noch viele geile Sachen auf uns zukommen. Hoffentlich haben wir noch viel Spaß miteinander. Gut, das war es. Bleibt dran auf Swissmeme TV, es wird immer weitergehen und ja, macht's gut.